Abend, Dings Prominenz. Ich wer heit widder dahoam kochen und ich mach ein Hähnchencurry. Also Hähndel, da hab ich einfach so Streifen abgeschnitten und dann nochmal halbieren oder dritteln. Dann habt ihr so schöne kleine Würfel. Das Hähndel hab ich natürlich davor da im Waschbecken, schaut's, hab ich abgespült, schön abgetrocknet. Dann habt ihr da ein richtig schönes Hähndel. So, da seht ihr, brat ich grad mein Hühn an. In full Kokosöl. So, als Erstes da, das ist ein kleiner Fun Fact, wenn ihr Würfel braucht, schneidet einfach da mit der Maschine. Einfach so dünne Scheiben runter und dann länglich und dann Würfel. Es geht viel besser, als wenn ihr da mit dem Messer umeinander werkt. So, jetzt hab ich da mein Hähndel angebraten, weil jetzt seht ihr, wie das ein bissel röstet, das Öl. Jetzt kriegt es ja richtig schöne Röststoffe. So, darf aber nicht zu schwarz werden, weil sonst schmeckt es schlecht. So, da hab ich jetzt ein Knoblauch, Zwiebel, Zucchini, Avocado, Chili. Genau, eigentlich alles, was ich so daheim gehabt hab. Und das lassen wir jetzt so richtig schön andünsten. So, ich hab jetzt da Chili-Paste drinnen und schon ein bissel an Curry hab ich jetzt rein da. Ich hab jetzt einen etwas süßlich schmeckenden Curry verwendet, der ein bissel ins Fruchtige geht. Genau. Jetzt schaut, wie schön sich da die Aromen vereinen. Und wir brauchen alle Aromen, damit das Curry richtig geil schmeckt. Da könnt ihr unten die Röstansätze überall und immer ein bissel wegkratzen, das ist guter Geschmack. Das ist einfach geil so. Boah, wie das riecht. So, jetzt hört ihr mir alle auslachen, aber ich nehm immer einen Schuss Apfelsaft für die Süße im Curry. Weil ich hab keinen Mangosaft daheim, nix Süßes, sonst tät ich nämlich auch noch Bananen in mein Curry rein und Mango. Und das ist auch richtig geil, aber ihr könnt da eh jede Gemüse- und Obstsorten, die dazu passt, mit reinschnalzen. So, jetzt hab ich natürlich da mein Curry gewürzt mit Paprika, Curry, Salz, Pfeffer, ganz wichtig, dann Kreidel, Rosmarin, Thymian, wie das schmeckt. Das lasst ihr jetzt mit dem Gemüse ein bissel einreduzieren. Dann, das hat eigentlich schon genug Bindung. Dann am Schluss das Hähndel dazu, nochmal durchrühren, kurz aufkommen lassen und so habt ihr kein trockenes Hähndel, sondern es ist immer noch saftig und ist einfach geil. Also macht es gut, geschmeidig bleiben, Habe Dings Prominenz. Danke für alles.